grüß euch benannt und einen urkreisligen, ohrreidigen. Jetzt Kasperl. Hey Leute, wir haben das Intro heute etwas abgeändert. Es ist mir nichts anderes übrig geblieben. Wir wollen zwar zum einen, wollen wir heute den Dulli Podcast Nummer 7 schauen. Beim Spiegellord. Unten verlinkt. Zum anderen wollte ich vorher noch mal kurz auf was eingehen. Rainer hat seinen kreisligen Bumsti-Blog da wieder was rausgepimmelt. Und Rainer schafft es tatsächlich, sich niveautechnisch jedes Mal wieder selbst zu unterbieten. Es ist unfassbar. Ich check nicht, wie er das macht. Ich habe gedacht, okay, jetzt die Fantasien da mit seinem Vater und allem, das ist das ist jetzt die Spitze des Eisbergs. Da geht jetzt nichts mehr. Tiefer kann er nicht mehr. Doch, kriegt er hin. Rainer hat sich anscheinend in letzter Zeit irgendwann einmal Braveheart angeschaut. Und hat deswegen eine Mittelalter-Vergewaltigungsfantasie ins Internet gepimmelt. Basierend auf dieser Primär Noctis-Geschichte aus Braveheart. Ihr habt das, die meisten werden es kennen. Er schreibt da in der Einladung, er ist sich nicht zu 100% damit vertraut, wie oder warum dieses Gesetz geschaffen wurde, ladidadidadida. Ich habe mal kurz nachgeschaut, also bin auf YouTube gegangen und habe ein paar Schlagworte eingegeben und nach 20 Sekunden hatte ich ein großartiges Video von Today I Found Out. Das ist ein Brite, der sehr, sehr gute Videos macht über alles Mögliche, über historische Sachen, über aktuelle Sachen. Der hat zu dem Thema lustigerweise vor 2 Jahren ein Video rausgebracht, in dem halt gesagt wird, dass es zu fast 100% sicher ist, dass es reine Fiktion ist und dass es dieses Recht niemals gegeben hat. Für die Leute, die Braveheart nicht gesehen haben, da geht es praktisch darum, dass Lords und Könige praktisch das Recht haben, die Hochzeitsnacht mit irgendwelchen Frauen, die auf ihren Ländereien wohnen und heiraten, zu verbringen. Und das scheint wirklich auch so zu sein, dass es reine Fiktion ist. Also, dass es so das höchstwahrscheinlich niemals gegeben hat. Zumindest nicht in der Form. Ich meine, die ganze Geschichte rauszufinden, hier researchmäßig, hat mich 30 Sekunden Suche und 6 Minuten Video schauen gekostet. Das Video verlinke ich euch auch nochmal unten drin, da könnt ihr nochmal nachschauen. Aber jetzt zum eigentlichen widerlichen, kreisligen, assligen an dieser ganzen Geschichte. Rainer hat hier da eine Geschichte geschrieben. Wie gesagt, wir kennen Rainer. Wenn er irgendwas gesehen hat, mal irgendeinen Film oder irgendeine Serie oder sowas, bildet er sich ein, sein Leben ist so. Aber Rainer hat hier eine Vergewaltigungsfantasie ins Internet gepimmelt, die ich ja gruselig finde. Und nein, ich bin keiner von den Leuten, die der Meinung sind, bloß weil irgendwo gewalttätige Filme, Musik oder Computerspiele herrschen, dass deswegen Leute das auch machen oder umsetzen oder sonst irgendwas. Ich bin bloß der Meinung, dass wenn sowas in Filmen, Serien oder sowas, keine Ahnung, Game of Thrones oder sonst irgendwas vorkommt, ist es halt immer im Rahmen eines künstlerischen Schaffenswerks. Also bei Game of Thrones zum Beispiel, der hat halt diese Bücher geschrieben, das ist eine mittelalterliche Fantasy-Welt und da ist halt leider Gottes, wenn du dir das Mittelalter anschaust, da ist halt viel Gewalt passiert in jeglicher Hinsicht.
Und das rauszulassen wäre halt auch dumm gewesen. Also, weil es halt einfach das auch nicht widerspiegelt und halt natürlich ein gewisses Drama bringt. Was Rainer hier aber gemacht hat, ist halt einfach sich nur das rauszupicken. Nur das Abartige. Und das jetzt praktisch irgendwie zu feiern. Wie gesagt, ihr werdet es, wenn ihr in den entsprechenden Telegram-Gruppen und sonst was unterwegs seid, ihr findet das. Ja? Triggerwarnung, wer da ein zartes Gemüt hat, sollte es besser nicht lesen. Ganz ehrlich, sag ich selten sowas, aber es ist harter Tobak. Diese Vergewaltigungsszene, die er da beschreibt, die möchte ich jetzt lieber nicht zum Besten geben, die ist richtig krass. Und Rainer selbst hat am Ende, nachdem er diese Geschichte fertig hat, darunter nochmal geschrieben, soweit zu meiner Geschichte, ob die nun zu hart ist oder nicht. Wie gesagt, das ist Otto und Rainer Winkler, ich zitiere jetzt gerade. Soweit zu meiner Geschichte, ob die jetzt zu hart ist oder nicht, muss jetzt jeder selbst entscheiden. Die Vergewaltigungsszene wollte ich eigentlich noch härter machen, aber irgendwie hat mir meine Eingebung gesagt, ich sollte es anders machen. Also ganz ehrlich, die ist schon übel. Und ich bin nicht zart beseitigt. Ich habe, als die großen Aufschreie gekommen sind wegen gewissen Szenen in Game of Thrones, gesagt, hey, das ist hier ein riesengroßes Ding, das gehört halt mit dazu. Das ist nicht, die Serie ist nicht nur um sowas, das ist nicht der Hauptgrund, warum die Serie gemacht wurde. Deswegen, calm your tits, bitches. Aber das ist widerlich. Was er da macht, ist halt widerlich. Er nimmt sich halt, Rainer ist halt, das ganze Ding ist, wie wenn du Game of Thrones nimmst und dir nur die ganzen Vergewaltigungsszenen rausschneidest und die dann hintereinander packst und das dann sagt, nee, das ist mein Game of Thrones, bam. Das ist widerlich. Und fragwürdig. Vor allem, ich hab mal, wo habe ich das gesehen, gelesen? Ist jetzt Quelle Trust Me, Bro. Ich weiß, das ist jetzt nicht sonderlich gut recherchiert oder sowas, aber ich habe jetzt hier auch keinen journalistischen Anspruch. Meiner Information nach. Wie gesagt, hier ist PSA. Meiner Information nach sind Triebtäter und Serienkiller in den allermeisten Fällen, viele Leute meinen, das sind üble Masterminds und sowas, in den allermeisten Fällen in der Realität sind Triebtäter und Serienkiller Leute, die 3 Dinge haben. Und zwar eine narzisstische Persönlichkeitsstörung, eine Impulskontrollstörung und eine verminderte Intelligenz. Und jetzt denkt mal drüber nach, wen wir kennen, der all diese 3 Dinge in sich vereinbart und der hier jetzt schon seit Wochen irgendwelche Abartsfantasien ins Internet pimmelt. Just saying. Gut, jetzt, weil wir das von der Seele geredet haben. Wie gesagt, wenn ich es nicht vergesse, ich werde euch das Video hier von Today I Found Out auch nochmal unten drunter packen, wo es halt um den geschichtlichen Hintergrund geht, dass halt es diese Praxis in der Realität nie gegeben hat, sondern damals schon eine Fiktion war. Aber soweit zur Panne. Und jetzt gehen wir zur leichteren Kost. Ja, doch schon. Leichtere Kost, und zwar jetzt sein komischer Dulli-Podcast Nummer 7 Folge ist wieder klein geschrieben. 7. bis 9. Klasse. Klasse auch wieder klein geschrieben. Und ich habe mir den vorhin jetzt schon mal hier mit ein paar Leuten zusammen Watch Together angeschaut. Und es ist ja, es sind ein paar Sachen dabei, wo man was zu sagen hat dazu. Dementsprechend, ihr wisst es, wir rennen immer lang umeinander. Wir haben jetzt schon zu lange umeinander. Wir sind jetzt seit 10 Minuten am Schwafeln. Wir rennen immer lang umeinander. Mir ginge einer in Rainer. Metal Leute, Servus und ein herzliches Willkommen beim Drachen. Du hast. Es wird anstrengend, aber ich muss sagen, Rainer
du hast ein Metal-Verbot. Andere Leute haben gesagt Lebensverbot, andere Leute haben gesagt Kölle-Kalk-Verbot. Aber primär hast du erstmal Metal-Verbot. Und ganz ehrlich, nach dem Block, den du da rausgepimmelt hast, hast du Weltverbot, meiner Meinung nach. Okay. Heute geht es in der Folge 7 um meine Schulzeit von der 7. bis zur 9. Klasse. Die ganzen 10 Jahre. Oh, ist schon wieder anstrengend. Es ist eigentlich gar nicht so schlimm, wenn ich so drüber nachdenke. Man muss jetzt dazu sagen. Oh. Ihr habt euch an ihr erinnert euch an mein Lügenanalyse-Video. Schauen wir uns hier nochmal an. Hier, er drückt die Lippen zusammen. Wenn ich so drüber nachdenke. Er zieht hier kurz das Ding. Im Mundwinkel nach rechts und hier drückt er die Lippen nochmal zusammen. Dann macht er hier mit der Zunge im Mund. Fährt sich durchs Gesicht an die Nase und verdeckt seinen Mund. Man muss jetzt dazu sagen, die Schulzeit zwischen der 7. und der 9. Klasse habe ich natürlich am bewusstesten wahrgenommen, heute noch. Meine Nase juckt. Das kommt vom Lügen, Rainer. Das kommt tatsächlich, es kommt bei manchen Leuten vor, dass die Nase juckt, wenn sie lügen. Scheint bei ihm auch so zu sein. Die Schulzeit zwischen der 7. und der 9. Klasse nehme ich heute noch als am bewusstesten wahr. Das hat man nicht rausschneiden können. Also das hier, die neues Bohrloch zu schaffen, um an die Ressourcen ranzukommen, das hat das mit reingemusst. So, meine Schulzeit zwischen der 7. und der 9. Klasse nehme ich heute natürlich noch am bewusstesten wahr. Einfach, weil das natürlich die Zeit ist, wo ich dann schon alt genug war und auch jetzt noch nicht so lange her ist im Vergleich zu den ersten 6 Jahren meiner Schulzeit. Genau, steht rein, man erinnert sich an die Sachen, die später im Leben, also näher an der aktuellen Zeit sind, einfacher als jetzt zum Beispiel an das 1. bis zum 3. Lebensjahr. Erkenntnis. Und man muss dazu sagen, mein Jahr in der 7. Klasse fing schon mal richtig geil an. Ja, richtig geil. Grüße an Roxau. Ich bin zu dem Zeitpunkt 14 gewesen, war also zu dem Zeitpunkt auch strafmündig. Boah, geil, jetzt bin ich strafmündig. Andere Leute denken sich, boah, geil, jetzt bin ich 16, jetzt kann ich Bier kaufen gehen. Und boah, jetzt bin ich 18, jetzt darf ich rauchen und darf in den Club. So. Er denkt sich, geil, ich bin 14, ich bin jetzt strafmündig. Jetzt kann ich endlich Anzeigen einfahren. So. Das ist sein Hobby seit damals. Und ich hatte ja mein Leben lang in der Schule das Problem, dass ich seine Leben lang, also die mehreren Leben, der ist also praktisch in jedem Leben in der Schule gemobbt worden. Wurde. Und etwa ein Viertel oder halbes Jahr nach Schulbeginn hat mir ein Mitschüler, also die Story habe ich schon mal erzählt, hat mir ein Mitschüler einen ungefähr so dicken Schulmappenordner über den Schädel gezogen. Ja, Rainer, der wird auch jedes Mal dicker, wenn du die Lügengeschichte erzählst. Eher drückt er wieder die Lippen zusammen. Nee, ist alles gelogen. Als ich mich hingekniet habe, um was aufzuheben, was runtergefallen war, weil er da drauf getreten war, habe ich ein Stück weggeschubst. Ja, das ist halt durchaus nachvollziehbare Geschichte, würde ich mal sagen. Weil jedes Mal, wenn einem jemand irgendwas über die Rübe zieht, kniet man sich erstmal hin. Ja, und macht irgendwas anderes und schubst den ein bisschen weg. So, also ich schubse ihn ein Stück weg, sag, pass doch bitte auf. Ja, pass doch bitte auf, dein freundliche Rainer aus der Nachbarschaft. Hier, wir schauen uns jetzt das mal an. Ich sage euch danach, was meine Theorie ist. Knie mich nieder und in dem Moment, wo ich hilflos bin, zieht er mir so einen dicken Ordner über den Schädel. Einen dicken Schädel über den Ordner, ja. Der arme Ordner. Man muss dazu sagen, ich bin 1,5 Köpfe größer gewesen als der, weil ich war. Ja, weil du die 3. Klasse 3-mal gemacht hast. Deswegen bist du 1,5 Köpfe größer gewesen wie er. Beziehungsweise du hast
für die ersten 2 Klassen 3 Jahre gebraucht und dann bist du in der dritten nochmal kleben geblieben. Und natürlich warst du größer wie der. Du warst 3 Jahre älter wie der. War schon immer richtig riesig und der Typ war richtig riesig. Relativ klein. Ich bin aufgestanden, pack ihn am Hinterkopf, drehe mich rum, hinter mir war der Tisch und drücke ihn mit dem Kopf auf den Tisch. Ich habe Rainer, die Geschichte hast du auch schon mal anders erzählt. ihn nicht geschlagen, sondern ich habe ihn nur drauf gedrückt. Das ist im Prinzip so. Nee, Rainer, die Geschichte, die hast du schon anders erzählt. Nämlich hast du mal erzählt, was du doch für ein harter Hund in der Schule warst und dass du den irgendwie schon heftig auf den Tisch gedroschen hast, aber wenn du noch mehr Kraft aufgewendet hättest du den Schädel gespalten oder sowas. Du hast die Geschichte schon, je nachdem, ob du jetzt als harter Hund dastehen willst oder als ich habe ja eigentlich gar nichts gemacht, hast mal so, mal so. Ja. Und der Typ war eigentlich auch ziemlich, aber wenn man so bedenkt, war er eigentlich recht clever. Er hat sich nämlich umfallen lassen. Ich habe ihn auf den Tisch gedrückt und habe gesagt, ey, wenn du das nochmal magst, ne, dann hau ich richtig zu. Ja, genau, so ist es passiert. So, der hat sich dann umfallen lassen und hat ihn dann geframed dafür. Dann habe ich ihn losgelassen, habe mich umgedreht, habe mein Zeug weiter erledigt, weil ich mir nichts mehr dabei gedacht habe. Und was ist passiert? Der Typ ist hergegangen und hat dann schreit ein Mädchen hinter mir seinen Namen und er fällt um. Okay. Hier haben wir den rheinischen Winklerschen Lügenblick schon wieder. Meine Theorie. Reiner Spekulatius, aber meiner Meinung nach glaubwürdiger wie die Scheiße, die der jetzt gerade verzapft. Folgendes ist passiert. Rainer hat entweder irgendwie seine Jacke schlampig hinten über seinen Stuhl gelegt oder von seinem Rucksack ist hier einer von den Trägern irgendwie auf dem Gang rausgelegen. Irgendwas, was Rainer gehört hat, ist am Boden gelegen. Der Bur ist da, weil er halt wahrscheinlich auch nicht der hellste war bei ihm da in der Klasse, vorbei und ist dann da versehentlich draufgetreten. Dann hat Rainer sofort seine sämtliche Sicherungen durchgebrannt oder ist bei Jackenärmel oder Rucksack oder sowas drauftreten, hat den quer durch die ganze Klasse gemeddelt. Wollte dann runterbücken und hat, um sich dann das anzuschauen oder aufzuheben. Dann ist der zurück, hat ihm was weiß ich was auf den Kopf gekloppt. Ja? Und dann ist Rainer, der immer noch voll im Ausrastenmodus war, halt aufgestanden, hat ihm den Kopf genommen und hat auf die Tischplatte gedonnert. Der wahrscheinlich schon ein wenig an Dachschaden, hat das nicht gut vertragen und ist halt zu Boden gemeddelt. Und jetzt erzählt Rainer, ich weiß gar nicht, was ich gemacht habe. Ich habe ja nie was gemacht. Ich bin ja total unschuldig, so wie immer. So wie immer. Und wir kennen Rainer. Wir wissen nach der Axtwurfgeschichte und dem ganzen Scheiß, der hat sich nicht unter Kontrolle. Absolute Kleinigkeiten bringen den komplett zum Ausrasten. Und ich bin mir 100%ig sicher, Schuld an der Eskalation, Schuld daran, dass es da Stress gegeben hat, war Rainer. Und Rainer hat ihn auch nicht irgendwas gesagt oder sonst was. Rainer ist ausgerastet und hat ihn... Erinnert euch, wie der in der einen Rangelei-Situation sein komisches Idiotendrachen-Shirt da zerrissen worden ist? Wie er da am Ausrasten war? Das ist passiert. Das ist passiert. Mit einem Rainer, der mindestens 2 Jahre älter war wie der Bur, weil er nämlich für die ersten 2 Klassen 3 Jahre gebraucht hat und in der dritten dann noch mehr kleben geblieben ist. Der einfach einen deutlich jüngeren, kleineren, schwächeren Schüler, der wahrscheinlich eine geistige Behinderung gehabt hat, wie er gerade selber zugeben hat, mit dem Kopf auf die Tischplatten kaut und zwar so, wegen nix und wieder nix, und zwar so brachial, dass der das Bewusstsein verloren hat. Und jetzt sitzt er da und ja, habe überhaupt nichts gemacht. So, ich drehe mich um, ich sehe gerade noch, wie er umgekippt ist. Ja, und ich war ja gerade erst 14. Das heißt, ich habe erstmal eine richtig schöne Anzeige bekommen. Ja. Früh übt sich, Rainer.
Früh übt sich. Die ganze Ansage bekommen, habe dann Probleme damit bekommen, durfte mich dann darüber ärgern, durfte dann darüber mit dem ewig rumeiern. Auch dieses, ja, da dürfte mich ärgern, ewig rumeiern. Das ist verbale Diarrhoe. Das ist auch wieder Anzeichen dafür, dass er gerade lügt. Das ist einfach verbale Diarrhoe. Wenn der gerade die Wahrheit erzählen würde, würde er sachlich, kurz und knapp erzählen, was tatsächlich passiert ist. Und diese verbale Diarrhoe hinten dran, das ist, weil jemand, der versucht, die Lüge zu verkaufen, danach noch meint, ich glaube, ich muss noch einen draufsetzen, damit mir die Leute dann glauben. Ich habe noch nicht genug gesagt, die Story ist noch nicht ausgemalt genug. Und dann kommt dieser nichtssagende Bullshit hinten raus. Musste dann ein Anti-Gewalt-Training oder irgendwas vergleichbar. Das hat richtig viel gebracht. Anti-Gewalt-Training damals, das hat richtig viel gebracht. Das machen, ich weiß gar nicht mehr, was das genau war. Irgendwas Vergleichbares war da jedenfalls mal. Und wir wissen, unschuldige Leute müssen immer so ein Anti-Aggressionstraining machen. Immer. Ausnahmslos. Da wurde geprüft, ob ich aggressiv bin. Das wurde damals, glaube ich, schon dementiert. Auch hier wurde geprüft, ob er aggressiv ist, wurde dementiert. Und er geht mit der Hand Vollgas vor den Mund, vors Gesicht. Und guckt hier so verschämt auf die Seite. Nee, das wurde nicht dementiert. Das wurde diagnostiziert, Rainer. Dass du damals schon ein Aggressionsproblem hattest. IQ-Test wurde, glaube ich, damals nicht gemacht. Der wurde hundertprozentig auch gemacht. Aber irgendwelche Sachen wurden damals gemacht. Ja, irgendwelche Sachen. Und das ist alles nicht ganz so einfach gewesen. Ja, ist schwierig, Rainer. Hier ist was passiert ist. Wir haben den angezeigt, vollkommen zurecht. Dann hat es geheißen, der rastet permanent wegen so einer Scheiße aus. Und dann haben sie einen IQ-Test und dann IQ-Test veranlasst, dann festgestellt, dass er halt der Dumm ist und haben dann geschaut, ist damals wahrscheinlich ihm die ganze Scheiße schon diagnostiziert worden, dass er Impulskontrollstörung hat und deswegen haben sie ihm gesagt, er muss ein Anti-Aggressionstraining machen. Easy as that. Ja, auch der hier gerade. Der Klassiker. Und das ist alles nicht ganz so einfach gewesen. Der hier. Klassischer Lügenblick bei ihm. So, jetzt habe ich die Geschichte erzählt. Das macht er immer, nachdem er Lügengeschichte fertig erzählt hat. Immer, das müsst ihr euch echt mal geben. Jedes Mal dieses Gesicht. Auf jeden Fall ist es letzten Endes so. Letzten Endes. Dass dann... Dass du Läuse hast? Obwohl ich erst geduscht habe. Ja, hast halt Läuse wahrscheinlich. Gibt's Läuse bei Marion im Keller? Hier, abrasieren nochmal die Rübe und dann mit Läuse-Shampoo drüber. Gut, Haare habe ich jetzt nicht gewaschen, die waren gestern dran. Und ihr wundert euch dann immer, wenn er sich dann mal wieder irgendwie so ein Iro oder ein Undercut oder sowas rasiert, warum denn da unten alles rot und eitrig und mit Pusteln oder sowas ist. Der gute Rainer. Und seine Körperhygiene. Ja, also im Prinzip ist es ja so. Im Prinzip, letzten Endes, der ganze Chaos. Ja, Worttiere, Lückenfüllerwörter. Dass dieser ganze Quatsch hin und her Geeier und so weiter. Ja. Ja, kratzt da hinten. Dieser ganze Quatsch hin, ja, also letzten Endes irgendwie und so weiter, Gedöns. Wir fahren wieder mit dem Lulu-Train nach Bullshit Town. Es ist letzten Endes alles ziemlich schwierig gewesen. Schwierig. Weil ich war 18, ich war gerade 14, ich hatte gerade die Strafmündigkeit bekommen. Und ja, im Prinzip, obwohl ich zu dem Zeitpunkt 8 Jahre lang gehatet wurde, gemobbt wurde, angegriffen wurde. Gehatet wurde, gemobbt wurde, angegriffen wurde. Du wurdest damals noch nicht gehatet. Ja, die Leute konnten dich nicht ausstehen, weil du warst. Und Rainer, ganz ehrlich, wenn du jetzt gerade
gerade reflektierst, was in deinem ganzen Leben alles passiert ist und dass dich dein ganzes Leben niemand leiden konnte, dann muss doch sogar du irgendwann einmal auf den Trichter kommen, dass es halt vielleicht an dir liegt. An deinem Charakter. Das muss dir doch kommen. Ich verstehe das nicht. Oh, mein ganzes Leben hat mir noch keiner leiden können. Alle haben mir gesagt, ich bin scheiße. Ich verstehe gar nicht, warum. Ich bin doch so toll. Nein, Rainer. Du bist das Problem. Immer gewesen. War ich wieder der Arsch, weil ich in dem Moment einfach die Beherrschung verloren habe und ihn gepackt habe. Rainer, du warst halt immer der Arsch. Der Witz ist, es hat dann geheißen, er hätte ein Schleudertrauma, er hätte, ich weiß gar nicht, was er alles haben wollte. Was er haben wollte. Der ist zum Arzt gekommen und der Arzt, der jetzt studiert hat und nicht hageldumm ist, der hat nämlich gesagt, dass der ein Schleudertrauma hat. Der hat es diagnostiziert, genau wie der andere Arzt, der dir Aggressionsstörung und eine verminderte Intelligenz diagnostiziert hat. Also alle dumm, außer er. Ja, die haben, du hast den bewusstlos geknüppelt, dann haben sie den ins Krankenhaus gebracht und dann hat der Arzt gesagt, der hat ein Schleudertrauma. Aber Rainer weiß es natürlich, oh, Schleudertrauma, wir sind nichts davon. Dr. Rainer, ja, Dr. Ache, hat da vorher schon eine Diagnose gestellt und hat gesagt, dem fällt überhaupt nichts. Da könnte ich schon wieder. Der hat aber nicht einmal einen roten Flecken auf der Stirn. Ja, ein Schleudertrauma heißt aber auch, dass du eine Verletzung im Genick hast, am Nacken und nicht an der Stirn. Und dieser Scheißblick. Er mindestens 2 Jahre älter, doch, er ist wahrscheinlich, mit 7 ist er eingeschult worden, das ist ja schon ein Jahr später eingeschult worden. Dann 3 Jahre für die ersten 2 Klassen, dann in der 3. nochmal kleben blieben. Der war 3 Jahre älter wie der Bur. Und hat halt einfach ein Schleudertrauma verpasst. Ja, weil wie war sein freudscher Versprecher da in seinem komischen Blogpost, da wo Community Post, wo er ausgerastet ist, ihr habt keine Ahnung, wie es ist, sich gegen Schwächere durchzusetzen. Genau so war das. Der dann schwächeren, 3 Jahre jüngeren, 2-Köpf kleineren, behinderten Bur krankenhausreif geprügelt. Weil das ist mit die Gleichaltrigen und die Größeren nicht getraut hat. So. Und jetzt erzählt er da ein. Ja, wenn ich den wirklich mit aller Gewalt auf den Tisch gehauen hätte, dann wäre der Tisch durchgebrochen, der Schädel weggebrochen und er hätte mehr als nur einen roten Fleck an der Stirn gehabt. Aber ja, weil du ein Super Saiyajin bist, das wissen wir alle. Er hat so golden geleuchtet, wir sind in die Luft geflogen mit ihm, dann hätte es in so einen Berg, na, und da wird der halbe Berg wäre zusammengestürzt. Genau so wäre es passiert. Halt dein Maul! Hat er nicht mal einen roten Fleck? 2 Tage später haben wir den getroffen, dann mussten wir dann zum Landratsamt nach Neustadt. Dann haben wir den getroffen, dann mussten wir den machen. Meine Mutter hat dann auch im Nachhinein gesagt, das ist doch Blödsinn, der hat doch nicht einmal einen roten Fleck an der Stirn. Ja, was will denn ein roten? Ein Schleudertrauma ist was am Nacken und nicht an der Stirn. Aber dass du... Alter, der Blick ist auch wieder göttlich. Einfach, dieser Blick beschreibt das Ganze. Der checkt nichts. Der checkt nichts. Der stopft sich in der Früh Watte in die Ohren, damit der Wind nicht durchpfeift. Das ist Rainer. Alter, es ist unfassbar. Und deine Mutter, die ja Akquis irgendwie Medizinexamen und einen Doktortitel hat, wird da was verzeugt haben. Entweder ist das gelogen und die hat gar nichts verzeugt, oder die ist genauso hageldumm wie du. Das Ganze wurde dann Gott sei Dank außergerichtlich geregelt, wobei ich im Nachhinein eigentlich immer denke, eigentlich hätte man das gerichtlich regeln müssen. Rainer, wenn das außergerichtlich geregelt wurde und du der Angeklagte warst, dann wäre es nicht von Vorteil gewesen, das gerichtlich zu regeln. Wenn man fest davon überzeugt ist, dass man unschuldig ist oder dass halt der Bur unschuldig ist, dann nimmt man so eine außergerichtliche Regelung nicht an. In so einem Fall. Diese außergerichtliche Regelung nimmt man nur an, wenn man sagt, hey, ich will nicht, dass mein 14-jähriger Bur, der wie du gerade tatsächlich richtig festgestellt hast, gerade erst strafmündig geworden ist, jetzt schon eine Vorstrafe wegen schwerer Körperverletzung hat.
Deswegen nimmt man dann so außergerichtliche Regelungen an. Aber der hatte letzten Endes eigentlich nichts bekommen und hat mir im Prinzip ja erstmal wehgetan. Und es wurde von einem anderen Schüler übrigens auch bestätigt. Also irgendwie, ich weiß nicht, wer es war, aber irgendjemand anders hat gesagt, dass der. Es ist alles gelogen. Es ist. Mir einen Ordner über den Schädel gezogen hat. Also war ich sogar noch in der Reaktionssituation. Eine Reaktionssituation, die gibt's halt nicht. Es gibt keine 5-Sekunden-Regel oder sowas. Wenn du jetzt schon wieder auf Notwehr eingehen willst, ich habe es öfters gesagt, gegenwärtiger rechtswidriger Angriff, dann ist es Notwehr. Und gibt auch den Notwehrparagraphen, nicht den Reaktionssituationsparagraphen. Du hakeldummer Knallkopf. Das ist ja im Prinzip, wenn man halt wenn man geschlagen wird und innerhalb von einer bestimmten Zeit zurückschlägt, dann gilt es als Reaktion. Ja, Bullshit, Alter, das ist einfach Bullshit. Und ist, glaube ich, strafrechtlich sehr milde oder weit milder abgesegnet, als zum Beispiel jemand, der einem anderen aufs Maul haut. Alter. Ja, da kommt der Jura-Lord. Nein, Rainer. Nein, Rainer. Der hat damals schon gedacht, ja, ich kann jetzt wüstwichsend irgendwie irgendwelche Leute herwämsen. Weil ich habe mich ja irgendwie gefühlt. Jetzt ist irgendwo das Überdruckventil wieder aufgegangen, aber wie ich das hasse, wenn er das tut. Ja, so an und für sich ist es so gewesen, dass die ganzen letzten Situationen, das ist wieder verbale Diarrhoe. Die dann da so in der Schule weiter passiert sind. Ich bin natürlich dann erstmal wieder der Arsch gewesen, weil das Geile ist nämlich. Rainer, du bist immer der Arsch gewesen. Und zwar nicht, weil die Leute dich zum Arsch gemacht haben, sondern weil du der Arsch warst. Das muss man sich auf der Zunge zergehen lassen. Ich bin immer der Arsch gewesen, der. Richtig, Rainer. Punkt. Jetzt Schnauze halten. Ja, warum holen das? Dann. Merkt ihr was, das hat sich bis heute nichts geändert. Er ist heute auch noch der Arsch, der nur am Rumheulen ist. Habe ich mal zugeschlagen. Man hätte eigentlich meinen sollen, alle hätten dann gesagt, oh Scheiße, nein, wir lassen den lieber in Ruhe. Er hat jetzt nämlich echt die Schnauze voll, wenn wir ihn weiter ärgern, dann kriegen wir aufs Maul. Man hätte meinen können, dass die beste Möglichkeit, um sich Respekt zu verschaffen, Gewalt ist. Das hat ihm wahrscheinlich Rudi beigebracht. Ja, wenn du Respekt haben willst, Gewalt. Mittel der Wahl. Nein, Rainer. Leute, die sich wie ein anständiger Mensch verhalten, die kriegen von normalen Leuten Respekt. Wenn man jetzt vom Psychopathen absieht oder sowas. Ja, aber normalerweise, wenn du dich wie ein normaler Mensch, wie ein funktionierendes Mitglied dieser Gesellschaft verhältst, bekommst du Respekt. Wenn du 3 Jahre jüngere, behinderte Buben krankenhausreif prügelst, dann bekommst du keinen Respekt, sondern dann kriegst du zu Recht Verachtung und Abscheu. Im Übrigen auch, wenn du deine kranken Vergewaltigungsfantasien in deinen Pimmelblock rausknödelst. Nö. Nö. Im Gegenteil. Es sind stattdessen 20 Leute, 30 Leute auf mich losgegangen, die gemeint haben, was soll das? Ja. Zu Recht, Rainer. Zu Recht. Und wenn ich da damals das mitgekriegt hätte und in deinem Alter gewesen wäre, hätte ich auch verwämst. Ganz ehrlich. Ich hätte die auch verwämst, aber so, dass du am nächsten Tag nicht mehr gewusst hast, ob du Mandal oder Weiber bist. Aber geradeaus. Weil man einen 3 Jahre jüngeren behinderten Buben in Krankenhausreif prügelt. Du widerliches Stück. Im Prinzip genau die gleiche Scheiße wie vorher gemacht, nur schlimmer. Das Ganze ging dann die ganze 7. Klasse über. Und in der 8. Klasse, wir hatten ursprünglich 2 7. Klassen, eine Lehrerin und einen Lehrer. Und in der
8. Klasse haben die dann zusätzlich aus der 6. Klasse dann Leute von der 6. in die 8. Klasse überspringen lassen. Also die haben die 7. Klasse übersprungen. Alter, da rendert er sich jetzt wieder irgendeinen hanebüchenen Bullshit zusammen. Ja, auf der Dulli-Schule waren so viel Hochbegabte, dass die dann von der 6. auf die 8. übersprungen haben. Das ist jetzt wieder bloß, damit er irgendwie Storys erzählen kann von Leuten von vorher, die ja im Podcast davor noch 2 Klassen unter sich angesiedelt haben. Die waren jetzt auf einmal alle hochbegabt und sind jetzt in seine Klasse gekommen. Unter anderem war das auch der vorher mit mir in Dietersheim war, der sitzen geblieben war. Der hat dann doch noch eine Klasse übersprungen. Also war er wieder. Ist ja klar. Klassischer Werdegang. Klassischer Werdegang. Du kommst auf die Sonderschule und dann bleibst erst einmal sitzen. Ja, was für die unteren Klassen in der Sonderschule zu dumm bist. Und dann ein Jahr später bist du so fit, dass du dann gleich eine Klasse überspringen kannst. Halt dein Maul, Rainer. Halt dein Maul. Es ist gelogen. Mit mir in der Schule und mit mir in der Klasse. Und die Typen sind dann. Die Schüler sind dann alle zusammen nochmal in die Schule gekommen mit der 8. Klasse, da waren wir dann aber mehr Schüler. Und dann wurde gesagt, ja, man darf da und dahin in die Klasse. Das Geile ist, wir mussten damals dann in der 7. Die ganze Geschichte ist ein hanebüchenes Märchen darüber, warum er in die ausgestoßene Klasse gekommen ist. Es waren jetzt auf einmal noch mehr, also von der 3. auf die 4. haben sich die Schüler schon Zell geteilt. Da haben wir dann auf einmal aus 2 3. Klassen 4 4. gehabt und deswegen hat er dann die 3. nochmal machen müssen, nicht weil er sitzen geblieben ist. Ganz gewiss. Haha. Und jetzt ist er in die ausgestoßenen Klasse gekommen, nicht weil er hageldumm war und asozial und ihn alle gehasst haben, sondern dass es darum ging, dass so viele Hochbegabte auf einmal gegeben hat, die ihre Hochbegabung dann erst im 3. Jahr auf der Dulli-Schule entdeckt haben und dann massenweise Klassen übersprungen haben und dann sind die Klassen so überfüllt gewesen, dass sich dann die Leute selber ihre Klassen aussuchen konnten. Ach, dein Maul einfach. Irgendwann in einem Unterricht mussten wir in der Unterrichtsstunde mal zusammenschreiben, mit wem wir gerne in der Klasse wären. Ja, und niemand hat gesagt, dass sie gerne mit dir in der Klasse wären. Niemand. Und wer gerne in eine andere Klasse möchte. Und ich habe damals gesagt, ich möchte in der Klasse bleiben, weil ich mochte eigentlich den Lehrer. Der mochte mich aber ab dem Zeitpunkt gar nicht mehr. Quelle Surprise, Rainer. Quelle Surprise. Der Lehrer, Rainer, der hat sich gedacht, okay, das eine Jahr halte ich den aus und dann ist er weiter. Dann ist er das Problem von jemand anderem. Und dann hast du gesagt, nee, ich würde gerne in der Klasse bleiben. Und dann hat der gesagt, weißt du was, du verpiss dich jetzt, du Arschloch, weil ich deine dumme Fettfresse nicht mehr sehen kann. Wenn ich dich noch ein Jahr unterrichten muss, dann passiert hier ein Unglück. Das hat der gesagt. Und dann hat er dich nicht mehr gemocht. Reiner Spoiler-Alarm, der hat dich auch vorher nicht gemocht. Indem ich dem Typen aufs Maul gehauen habe. Das ist auch richtig geil gewesen. Daran kann es natürlich auch liegen, dass er dich nicht gemocht hat, weil du 3 Jahre jüngere behinderte Kinder verprügelt hast. Das ist eine Möglichkeit, dass das dazu beigetragen hat, dass du nicht unbedingt beliebter geworden bist, auch im Lehrerkollegium. Bin dann sofort in seinem Ansehen komplett auf null gefallen. Im Gegenteil, ich hatte dann sogar Minuspunkte bei ihm, so wie ich das beanstandet hatte, gesehen hatte. Zu Recht, Rainer. Weil mit dem Lehrer hatte ich mich vorher eigentlich immer super verstanden. Der war vorher immer auf meiner Seite und dann hat er mich im Prinzip komplett im Stich gelassen. Im Prinzip das könnt ihr euch im Prinzip so vorstellen. Ich weiß nicht, wer von euch den Anime. Oh hey, jetzt fängt er mit seinen Animes wieder an. Aber nochmal zu der Lehrergeschichte zurück. Ich weiß nicht, die Leute von euch, die in der Grundschule einen Lehrer gehabt haben oder eine Lehrerin, mit dem oder der sie ganz besonderes Verhältnis gehabt haben, irgendwie echt gut klargekommen sind. Wenn ihr heute dahin gehen würdet und der Video zeigt, wie ihr kleines behindertes Kind
wie im kleinen behinderten Kind Schleudertrauma verpasst. Meint ihr, die würden noch zu euch stehen? Ich glaube nicht. Assassination Classroom kennt. Da gibt es ja den Tama Kun. Und der Tama ist ja auch so, dass er einen Lehrer hatte und dann hat er irgendetwas angestellt und dann wurde der Lehrer, der war vorher. Es ist wie bei der Braveheart-Geschichte. Rainer guckt irgendeinen Scheiß im Fernsehen. Ob es jetzt ein Anime ist oder ein Film oder sonst was. Und dann setzt er sich hin und erzählt, ja, mein Leben war ganz genauso wie in dem Film oder in dem Anime. Vollkommen realitätsfremd. Der schaut es, ja, genau. Sein Hirn rendert sich da was zusammen, weil sein echtes Leben ist erstens langweilig, zweitens erbärmlich gewesen. Und dann schaut er sich sowas an und sagt, ja, so war das bei mir auch. So war das, ich bin ganz ungerecht behandelt worden, ich bin eigentlich der geheime Held der Geschichte. Der Protagonist. Aber das finden die Leute erst am Schluss raus. Voll sein Kumpel und so. Oder kam voll gut mit dem Lehrer klar, weil er auch Noten geschrieben hat und alles. Und dann hat der Lehrer zu ihm gesagt, ich werde immer für dich da sein, solange du im Recht bist. Und dann hat er einen extrem guten Schüler, weil der sich daneben benommen hat, aufs Maul gehauen. Und dann hat der Lehrer gesagt, was soll das? Und dann der Lehrer hat sich total daneben benommen und hat dann im Prinzip zum Falschen gehalten. Das war bei mir damals auch so. Und ab dem Zeitpunkt ist dieser Lehrer für ihn einfach gestorben gewesen. Okay, das ist so urwiderlich einfach. Das ist so urwiderlich. Der Mann, ich weiß nicht, ob der jetzt einen Koller kriegt, weil er seit Wochen nimmer bei Marion aus dem Keller raus durfte und weil sein neues Bärchen sich mal wieder als ein Hater entpuppt hat. Aber jetzt seinem wirklich sämtliche letzten Sicherungen nur durchbrannt. Der erzählt hier, dass sein Leben ein Anime ist. Und zeitgleich pimmelt er in seinem Blog was raus über irgendwelche abartigen Vergewaltigungsfantasien, die er gehabt hat. Wo im Übrigen Spoiler-Alarm dann am Schluss natürlich am Ende, nachdem er sie das erste Mal vergewaltigt hat, die das dann so toll fand, dass es dann die ganze Nacht weiterging. Ganz genau. Ich frage mich langsam, was ich hier mache. Ich habe mit der Scheiße hier, mit dieser React-Geschichte angefangen, weil es halt lächerlich war. Aber es ist halt wirklich langsam, ist nicht mehr lustig. Es ist nicht mehr lustig, der pimmelt Vergewaltigungsfantasien ins Internet und erzählt Fallgrad, wie er im kleinen behinderten Kind ein fucking Schleudertrauma verpasst hat. Aber er ist ja nicht der Böse. Und im Prinzip kann man sich das ungefähr so vorstellen. Das ist ein guter Vergleich eigentlich, wenn ich so drüber nachdenke. Rainer, nein, ist es nicht. Du hast in deinem ganzen Leben noch keinen einzigen guten Vergleich gebracht. In der 9. Klasse, in der 8. Klasse hatte ich dann unseren ehemaligen Direktor. Also der ist dann in der 9. Klasse, der hatte sein letztes Jahr in der Schule, der ist dann in der 9. Klasse dann gegangen. Und wir hatten in der 8. Klasse dann einen anderen Lehrer. Im Prinzip hatten wir 2 Klassenlehrer. Wir hatten die... Der Rektor ist, nachdem er Rainer in der 9. Klasse unterrichtet hat, gegangen und deswegen hatte dann Rainer seinen Nachfolger in der 8. Klasse. Merkt er selber, oder? Die Vertrauenslehrerin als Lehrerin und den Direktor als Lehrer. War eigentlich cool, weil es war ein echt netter Mensch. Sie mochte ich nicht unbedingt so gerne, obwohl ich mit ihr vorher auch gut ausgekommen bin, aber das war im Prinzip eine ähnliche Story. Die kam mit dem Lehrer aus der 7. Klasse auch irgendwie gut zurecht und dann haben die beide irgendwie keinen Bock mehr auf mich gehabt. Und ja, oder vielleicht hat die es auch nicht gut gefunden, kleinere zu vermöbeln. Ich habe gemerkt, kennt ihr das, wenn euch ein Mensch anschaut und ihr wisst genau, dieser Mensch verachtet euch? Rainer, du solltest jetzt meinen Blick mal sehen. Schon seit 44 Minuten und 15 Sekunden jetzt solltest du genau meinen Blick mal sehen. Das ist genau der Blick. Ich verachte dich. Genau das war einfach deren beiden Blick ab dem Zeitpunkt. Kann ich gut verstehen, fühle ich.
Mit denen würde ich gerne mal Bier trinken, auf jeden Fall. Obwohl man eigentlich dazu sagen muss, man hätte doch eigentlich sagen müssen, ja, was holst du jetzt da unten rum, steh auf und mach dein Zeug, weil das bist du blöd oder was? Ja, genau. Das ist, wie es ja jeder Sonderpädagoge macht. Das ist deren täglich Brot. Wenn er 3 Jahre älterer den Krankenhausreif prügelt, dass man sich dann hinstellt und sagt, was holst du denn rum? Das war doch nur der Rainer, der kann ja nie was falsch machen. Der hat ja gar nicht so fest zugeschlagen, weil ansonsten wäre hier Atombombenkrater im Boden drin. Bei der unmenschlichen Kraft, die der hat. Halt einfach dein Maul. Du gehst ja auf den jahrelang los und jetzt kriegst du mal was Maul und jetzt holst du da unten rum. Das hätte ich als Lehrer gemacht, ganz ehrlich. Ja, gut, dass du Cholera bist, Rainer. Und ich hätte. Ganz ehrlich, weißt du, was ich als Lehrer gemacht hätte? Mit dir. Nach der Situation. Ich hätte mich um den Buben kümmert, dass der versorgt ist und danach hätte die quer durchs ganze Schulgebäude prügelt. Scheißegal, ob ich danach in den Knast gehe. Dich hätte ich kaputt gemacht, du. Ich kenne auch 1, 2 Lehrer aus der Schule, das auch solche, die wären auch so gewesen, die hätten gesagt, naja, du willst den seit Jahren auf den Sack gehen und jetzt holst du da unten rum. Jetzt, das haben sie sicher gesagt. Steh auf und mach deinen Scheiß fertig. Genau. Nee, es wurde Krankenwagen gerufen. Alter, die Scheiße dauert nur 10 Minuten, ich speichere jetzt gleich her. Ja, und ich wurde dann in die andere Klasse verschoben. Einfach weil der Lehrer mich nicht mehr mochte und weil vermutlich alle aus der Klasse gesagt haben, rein heraus. Ja, ist immer, alle anderen sind immer schuld. Die Lehrer sind schuld und er wird dann immer verschoben. Das hat er im letzten Ding auch schon gesagt. Er hat sich irgendwie abgeschoben gefühlt von seinen Eltern. Rainer kriegt sein Leben nicht auf die Kette. Rainer ist der widerlichste Mensch, den du dir vorstellen kannst. Schon während der Schulzeit. Und wenn dann die Leute mit ihm nichts zu tun haben wollen und ihn nicht mehr mögen, dann sind die dran schuld. Vollkommen klar. Es ist, keine Ahnung. Ich finde jetzt nicht einmal anständige Metapher. Das ist wie wenn irgendwie auf einer Party sich 4 Promille ansäuft und den Leuten die ganze Bude vollkotzt und voll scheißt und sich dann danach wundert, warum er bei denen nie wieder auf eine Party eingeladen wird. Es ist einfach unfassbar. Bis auf 1 oder 2. Ja, und im Prinzip bin ich dann in eine andere Klasse geschoben worden. Das Geile daran ist, bis auf 2 oder 3 Leute war ich dann eigentlich komplett mit Leuten aus der 7. Klasse, also die eigentlich in der 7. Klasse gewesen wären, in der Schule. Ja, weil du halt für die 8. zu dumm warst. Dann haben sie dich nochmal in die 7. geschickt. Bist du nochmal kleben geblieben. Toll für dich, dann kannst du im nächsten Jahr 4 Jahre jüngere Leute krankenhausreif prügeln. Aber man muss dazu sagen, das hatte sich schon im Vorfeld teilweise in der 6., 7. Klasse ein bisschen geändert. Aber in der 8. Klasse hat man es dann richtig extrem gemerkt. Ich hatte 2, 3 Fächer, in denen ich unglaublich gut war. Nein, Rainer, wir kennen alle dein scheiß Zeugnis. Wir kennen dein Zeugnis. Da hatte ich, ohne dass ich gelernt habe, ohne dass ich was gemacht habe, habe ich da 1er und 2er geschrieben. Ich hol's jetzt raus. Ich mach jetzt kurz Pause. Einmal kurz Pause. So, da sind wir jetzt wieder. Ja, hier, wir schauen mal hin. Ethik 3, Deutsch 4, Geschichte 3, Physik 3, Mathe 4. Alles, das Einzige, was gut war Kunst. Und Kunst ist Killefits. Sport ungenügend. Ja, im Fach Sport konnte aufgrund von häufigen unentschuldigten Fehlbleiben keine Leistungserhebung stattfinden. Sein häufiges Fehlen beeinträchtigte seine Leistungen in allen Fächern. Ja, kam schneller an seine körperlichen Grenzen hier unten. Das ist die Realität, meine Freunde. Das ist die Realität. Permanent 1 und 2 geschrieben, mein Arsch.
So weiter im Text. Und das war Biologie und Geschichte und Sozialkunde und solche die ganzen Lernfächer, die mich interessiert haben. Da musste ich nichts machen dafür. Die habe ich Ja, weil er immer so lernstark war. Rainer, wir haben es gerade gesehen, du lügst. einfach auswendig gekonnt. Wir hatten das durchgenommen und eine Woche später haben wir einen Test geschrieben. Ich habe einen 1 gehabt. Ohne dass ich gelernt habe dazwischen. Ja, Oder klar. Hausaufgaben gemacht oder so. Und hier wieder, er fährt sich durchs Gesicht, an die Nase und so. Deutliches Lügenanzeichen. Er presst die Lippen zusammen, es ist gelogen. Er blinzelt sehr viel. Und wir hatten das zwischendurch mal so gemacht. Ich weiß nicht, ob man das auch in anderen Schulen macht. Bei uns hat man das ab und zu mal gemacht. So, wir haben zwischendurch mal ein Quiz gemacht. Ne? Da wurde dann quasi an die Tafel wurde dann ein Raster gestellt mit verschiedenen Fragen und so weiter. Und dann musste man sich als Gruppe zusammensetzen. Da waren dann 4, 5 Leute in der Gruppe. Und das war das einzige Mal in der Schulzeit, dass sich Leute um mich gestritten haben, wer mich in der Gruppe haben will. Rainer, das ist gelogen. Es hat sich nie irgendjemand drum gestritten, wer dich in der Gruppe hat, weil du... Wir haben gerade deine Noten gesehen. Und Nein. dann habe ich mich halt selber dafür entschieden, in welche Gruppe ich gehen wollte, weil ich einfach die Wahl hatte. Und das war bei nichts anderem der Fall. Wobei doch beim Sport war das auch der Fall, wenn es um Auch da haben wir gerade gelesen, dass er konnte nicht mehr wirklich bewertet werden, weil er nie dabei war. Ist halt gelogen. kräftige Sachen ging, ja, wo man Kraft brauchte. Zum Beispiel hatten wir so Ringerteam und so ein Zeug, wo man mal so ein Ding macht. Ringerteam. Oder da hat er schon wieder irgendeine Ami-Highschool-Schnulze hat er da geschaut hier. Die Cheerleaderin war mit dem Captain des Ringerteams zusammen. Ladida. Ist unfassbar. Es ist unfassbar, was der für eine Scheiße labert. Machen mussten. Und für solche Sachen haben die mich dann immer geholt. Aber ansonsten, Fußball mochte ich nicht. Da wollten sie mich auch nur dabei haben, weil ich dann auch gar nicht so schlecht war in der Schule. Doch, 100%ig, weil du null Kondition hast. Er ist schnell an seine körperlichen Grenzen gekommen. Mhm. Und du im Fußball, ganz ehrlich, nein, auf keiner Position. Laufen kannst du keine 3 Meter, ohne dass du ein Herzkasperl kriegst. Das war damals sicher auch nicht sonderlich viel besser. Und Fußball ist ein Teamsport. Da muss man im Team zusammenspielen. Dazu bist du definitiv nicht geeignet. Aber da mochte ich nicht mitmachen, weil Fußball mochte ich nicht. Basketball war natürlich, weil ich der Größte war, oder der Zweitgrößte. Ja, doch, ich war der Größte in der Klasse. Der Zweitgrößte war dann der Danny. Ja, du warst der Größte, deswegen warst Basketball aus. Rainer, wir wissen, wie du werfen kannst. Wir haben alle gesehen, wie du diesen Stock von der Schanzenterrasse runtergemettelt hast. Hm? Und der Grund, dass du werfen kannst wie ein 3-jähriges Mädchen, ist auch der Grund, warum mit der scheiß Axt niemanden getroffen hast. Ansonsten wärst du nämlich schon längst im Knast. Wie auch immer. Ab und zu mal drücken, dass der Bildschirm anbleibt vom Laptop. Na gut. Ja, jetzt sind wir von der Zeit her. 12 Minuten. In der 9. Klasse ging es dann doch noch besser ab, weil ich kam zwar mit teilweise Leuten aus der 8. Klasse gar nicht zurecht, aber in der 9. Klasse, da hatte ich dann die gleichen Schüler ja dabei, aber es ging dann ein bisschen besser. Und ich muss im Endeffekt auch sagen, ich bin eigentlich ganz froh, dass ich dann in die 8. Klasse gekommen bin, in die andere Schulklasse, weil nämlich der Lehrer aus der 7. Klasse, der hatte permanent irgendwelche Probleme. Einmal hatte er das Problem, dass er einen Schüler hatte, da war dann die Polizei in der Schule und. Ach nee, Quatsch, das war noch in meiner Zeit. Ja, der hatte einen Schüler und deswegen war ist ein fürchterliches Problem. Wenn du als Lehrer einen Schüler hast, dann hast du natürlich verloren. Dann muss gleich die Polizei kommen. Wir hatten nämlich einen Schüler in der Schule, der nämlich Drogen genommen hat und alles. Ja. Hier wieder dieser Lügenblick. Ne? Wir hatten nämlich einen Schüler in der Schule, der nämlich Drogen genommen hat und alles. Wieder gelogen. Und noch dazu, wenn der Schüler Drogen genommen hätte und die mit in die Schule genommen hätte, großes hätte, weil es halt Lülü ist, was hat dann der Lehrer damit zu tun? Hat der ihm die Drogen verkauft? Ja? Hast du Pablo Escobar als Lehrer gehabt in der 7. Klasse? Nein. Und auch verkauft und alles, so weiter.
Und dann gab es aber noch den. Wie erbärmlich er lügt. Genau, in der 8. Klasse war es dann so, dass wie wir in der Schule. Also in der 7. und in der 9., 8. und hin und her. Waren, hatte der permanent Probleme zu Hause mit seiner Frau und seiner Tochter irgendwie. Und die gerade erst geboren wurde und alles, keine Ahnung, die war dann krank. Ist ja auch verständlich, dass er dann Probleme hat und sich Sorgen macht oder teilweise fehlt. Aber die hatten in der 7. Klasse so gut wie nie einen Lehrer. Der Lehrer war fast immer weg. Ja, also jetzt mal, wenn ich versuche jetzt mal das bisschen Wahrheit aus der Geschichte raus zum Bröseln. Angenommen, dieser Mann und seine Frau bekommen ihr erstes Kind. Das Kind ist krank. Das Kind könnte auch schwer krank sein. Es könnte ja sein, dass es mit einem Herzfehler auf die Welt gekommen ist oder sonst irgendwas. Dass der dann sich nicht als erste Priorität setzt, ja, nee, ich muss aber hier meinen Job hier in der Dulli-Schule weitermachen, sondern sagt, wisst ihr was, ihr könnt mir alle im Arsch lecken, ich kümmere mich jetzt erstmal um mein Kind, wo ich Angst habe, dass es Ex gehen könnte, ist auch vollkommen verständlich. Und da will er ihm jetzt einen Strick draus drehen oder was? Bloß weil der Lehrer ihn nicht gemocht hat, weil er kleine Kinder verprügelt hat. Die waren dann zwar in der Klasse und haben dann zwar irgendwelche Aufgaben gekriegt, die sie gemacht hatten oder machen mussten, aber da war dann im Prinzip keiner da, der aufgepasst hat. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin ganz froh, dass ich dann in einer anderen Klasse war, weil wäre ich nämlich in der Klasse gewesen, ich garantiere euch, ich hätte mich hingesetzt und den ganzen Tag Gameboy gespielt. Weil das hast du so wie es arg gemacht. Rainer, du hast, wir haben es gerade vorgelesen, du bist eh so gut wie nie in der Schule gewesen. Sein häufiges Fehlbleiben vom Unterricht. Du hast eh permanent geschwänzt. Du hättest es wahrscheinlich gar nicht gemerkt, dass der Lehrer nicht da war. Und Rainer, hast du es gemerkt? Die letzten 2 Wochen war der Lehrer nicht da. Ich war ja nicht da. Ich habe ja Pokémon und Digimon schauen müssen. War viel wichtiger. Das heißt, ich hätte dann am Ende von der Schule. Immer wenn er das macht. Das macht mich so fürchterlich aggressiv. Dieses nach Gameboy gespielt. Wie er sich da fühlt. Ohne Scheiß, ich krieg Aggressionen auf einem Level, die ich bisher im Leben nicht für möglich gehalten habe, dass ich die entwickeln kann. Das heißt, ich hätte dann am Ende von der Schule in der 9. Klasse, am Abschluss, bei der Abschlussfeier, bei der Abschlussprüfung hätte ich dann wahrscheinlich gar keine guten Noten geschrieben. Oder du hast keine guten Noten geschrieben, wir haben dein scheiß Zeugnis gesehen. Gar keine Noten geschrieben, weil ich dann einfach alles verkackt hätte. Und ja, wir hatten Abschlussprüfungen. Ja, aber durch die bist du da durchgefallen. Rainer. Und du hast keine guten Noten gehabt. Und du hast permanent geschwänzt, das hast du selber zugegeben. Aber jetzt wäre es ein Riesendrama gewesen, wenn der Lehrer nicht da gewesen wäre. Welchen Unterschied macht denn das, ob der Lehrer da ist oder nicht, wenn du selber nicht in der Schule bist? Weil es auch immer erzählt wird, du hast gar keinen Abschluss, doch habe ich. Nein, hast du nicht, Rainer. Genau, in der 9. Klasse gab es dann, in der 9. Klasse ging es dann weiter, bei ihm auch in der Schule, also die hatten die 8. und die 9. Klasse fast keinen Unterricht in der Hinsicht. Vorhin war es jetzt noch die 7. Klasse, komm mal klar auf deine scheiß Lügengeschichten. Die hatten zwar trotzdem alle ihre Prüfungen geschafft, weil die und wasch dich, hör auf dich permanent überall zu kratzen. Trotzdem irgendwie hier und da was hatten, aber im Prinzip jedes Mal, wenn man aufs Klo gegangen ist oder jedes Mal, wenn man bei denen vorbeigekommen ist, jeden 2. Tag hatten die keinen Lehrer. Auch wieder hier fühlt er sich. Aber weil die trotzdem irgendwie hier und da was hatten. Weil die trotzdem irgendwie hier und da was hatten, ist ja gelogen. Aber im Prinzip jedes Mal, wenn man aufs Klo gegangen ist oder jedes Mal, wenn man bei denen vorbeigekommen ist. Bist du zum Scheißen bei denen ins Klassenzimmer gegangen? Woher willst du es wissen? Jeden 2. Tag hatten die keinen Lehrer. Ja, ansonsten war es dann eigentlich ab der 7., 8. Klasse ging es eigentlich nach bergauf. Warte, wir waren doch schon in der 9. Jetzt komm! Sorry, Leute. Nee, der macht mich heute wieder überdurchschnittlich aggressiv, der Mann. Schüler anging,
weil ich teilweise auch schon in der 6. Klasse, ich musste 6., 7., 8., 9. Klasse musste ich nicht mehr in den Pausenhof runter, was dann für viele Probleme, die es da gegeben hat, gesorgt hat, dass es Du durftest wahrscheinlich nicht in den Pausenhof runter. Jetzt, alle Leute dürfen in den Pausenhof, aber der Reini, der bleibt lieber hier oben, weil dann kann er da unten keine Scheiße bauen. gar nicht erst passiert ist. War mir persönlich ganz recht. Ab der 8. Klasse hatte ich einen tragbaren DVD-Player, den habe ich dann während der Schule, also während der Pause und während der Fahrt in die Schule und die Schule zurück, was jeweils eine Stunde gedauert hat, habe ich dann immer schnell DVD geschaut oder Film geschaut oder irgendwas gemacht. Ja, ist auch viel besser, als sich Freunde zu suchen und irgendwie ein Sozialleben aufzubauen. Ja, hat man lieber SpongeBob-Film geguckt auf DVD. Herzlichen Glückwunsch, Rainer. Ja. Ja, ansonsten, Sonst ne. es gab dann in der 9. Klasse gab es dann die Alter, wenn jetzt mit dieser Scheiß umeinander 8., 9., 7. Stammel da nicht bald aufhört, dann steige ich ins Auto, Alter. Dann Situation, genau, in der 9. Klasse gab es dann die Situation, dass man uns Schülern angeboten hat, bitte verpisst euch, schnellstmöglich. Wir lassen es keinen wissen, aber lasst uns einfach bitte in Ruhe. Du und die anderen. Quali zu machen. Mhm. Und zwar wäre das lächerlich gewesen, ja, aber Ja, ganz ehrlich, der Gedanke, dass dich jemand für Quali-Prüfung zulässt, wäre tatsächlich lächerlich gewesen. Da gebe ich dir ausnahmsweise mal recht. es ging damals darum, weil wir hatten ja neben unserer Schule hatten wir noch eine Hauptschule und der Religionslehrer meinte, dass er mit der Hauptschule den Deal hat, dass man quasi ein Hauptschul-Quali machen kann von Religion. Wäre lächerlich gewesen an sich, aber ich habe mir gedacht damals, das war mein Gedankengang. Im Übrigen, wir haben das vorhin nachgeprüft und es ist anscheinend tatsächlich möglich, Religion als Prüfungssache in einem Hauptschulquali zu machen. Finde ich auch Hanebüchen, aber nichtsdestoweniger, ihr hättet das halt auch wenn es die dullihaftigste Art und Weise ist, an so einen Abschluss zu kommen, er hätte keine Chance gehabt, weil er halt hageldumm ist. Ich habe mir damals gedacht, ist nur Religion. Aber wenn ich ein Quali in der Religion schaffe, dann habe ich zumindest ein Quali. Das würde dann an zukünftige Arbeitgeber zeigen, dass ich eben. Dass du den Weg des geringsten Widerstandes gegangen bist, um ein Stück Papier zu kriegen, auf dem irgendwas Nutzloses draufsteht, um ihn versuchen zu bescheißen, darum, dass er dir eine Ausbildungsstelle gibt, statt jemandem, der tatsächlich vielleicht geeignet dafür wäre. Ja, gut dafür bin. Nein, du bist nicht für nichts, du bist für gar nichts gut. Reiner Latrinendienst, dafür wärst du gut und nicht die Latrinen sauber zu machen, sondern als Latrine. Du könntest als Latrine arbeiten. Das wäre der einzige Job, den ich dir zugestehe. Jetzt muss man dazu sagen, dass ich eigentlich in einer recht religiösen Familie aufgewachsen bin. Also die Hälfte meiner Nachbarschaft ging ständig in die Kirche und kannte sich mit der Kirche aus. Ich bin von klein auf durch meine Tante, durch meine zwei Tanten und durch andere Leute in meiner Familie, durch meine Oma bin ich sehr viel in der Kirche gewesen. Ich habe konfirmiert, weil ich bin evangelisch eigentlich. Ja, und damals habe ich mich damals gemeldet, habe gesagt, ich würde das gerne machen. Natürlich, weil du dir gedacht hast, vielleicht ein einfacher Weg, um mich ohne große Arbeit dann doch noch um mir dann noch irgendeinen Abschluss zu erschleichen. Weil wir alle wissen, dass du keinen Abschluss hast, scheißegal, was du immer behauptest. So. Ja. Der Religionslehrer war ein riesiges Arschloch. Ja, war Hater, genauso wie die andere Lehrerin, die auf dich gezeigt hat, weil du eine Erektion gehabt hast. Alles Hater. Und Rainer konnte gar nichts dafür, dass sie den nicht gemocht haben. Oder ist ein riesiges Arschloch. Ja. Kennt den jemand? Kennt den Religionslehrer jemand?
Rainer ist einschlägig vorbestraft und momentan auf Bewährung, unter anderem und vor allem wegen Beleidigungsdelikten. Könnte diesem Lehrer, sollte er noch leben und sollte ihn jemand kennen, bitte jemand dieses Video zeigen und ihn darum bitten, Rainer anzuzeigen wegen der Beleidigung, die er hier geschossen hat. Danke. Wir hatten nämlich ab der 8. Klasse keine Religion mehr, sondern Ethik. Und mit Ethik hast du nichts anfangen können, weil ein moralischer Kompass irgendwie nicht vorhanden ist. Beim gleichen Lehrer. Und das Geilste an dieser Aktion ist, dass damals, als gefragt wurde, ob wir Religion abwählen wollen und dafür Ethik machen, ich mich gemeldet habe, dass ich Religion machen möchte. Das ist gelogen, Rainer. Du hast uns schon oft gesagt, dass du schon sehr früh nicht mehr religiös warst und dass du schon früher so harter Mettler und so krasser Atheist warst. Aber stattdessen wurde, weil die Mehrheit für Ethik war, weil wir irgendwie total die rassistische, nicht rassistische, total die, wie heißt das? Nicht rassistisch, das ist falsch. Offensichtlich. Offensichtlich falsch. Rassismus ist, glaube ich, kein Grund, Religion abzuwählen. Weil wir total die nicht narzisstisch. Narzisstisch, rassistisch. Er ist hängen geblieben jetzt auf irgendwas. Weil atheistisch ist das Wort, nach dem du suchst, mit dem hast du selber auch immer geflext, dass du so krasser Atheist bist. wir voll die, verdammt, mir fällt der Name nicht ein. Weil wir voll die satanistische Gothic Metal, weißt du nicht, waren. Ja, weißt du nicht, kannst du dir nicht ausdenken. Das kannst du dir nicht ausdenken. Ihr wart ends die satanistische Gothic, weißt du nicht. Genau, die war ich auch immer. Krieg. Wir haben jetzt die letzten 2 Minuten noch. Danach gehe ich auf Kur für 5 Wochen. Ey, leckt mich am Arsch. Nee, es gab bei uns einfach viele Leute, die keine Religion mochten in der Klasse und auch in der 9. nicht. Und deswegen hatte ich 2 Jahre lang keinen Religionsunterricht, obwohl ich den eigentlich wollte. Weil ich kannte mich damit aus. Ich bin ja damit aufgewachsen, mein Leben lang. Ja, die Story spinnt er sich jetzt im Nachhinein zusammen. Habe eine Kinderbibel als Kind gehabt und. Ich war sogar bei einer Schwester. Ich wette, was Rainer ist dann, nachdem entschieden wurde, dass da Ethik unterrichtet wird statt Religion, ist Rainer weinend zu Hause angekommen und ist danach auch zum Pfarrer gegangen und gesagt, ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich bin mit diesen ganzen Ungläubigen in der Klasse und die wollen alle keine Religion, aber ich würde so gerne Religionsunterricht machen. Und die lassen mich einfach nicht. Ich bin so traurig. Ich weiß gar nicht, wie ich meinen Glauben weiter festigen soll. Ganz genau, Rainer. Ganz so ist es gelaufen. Es gab alle paar Wochen gab es mal so einen Religionsunterricht bei einer Schwester. Ich weiß gar nicht, wie die hieß. Das waren ein paar Ortschaften weiter. Da hatten uns unsere Tante immer, da haben uns 2 unserer Tanten immer mitgenommen. Entweder die eine oder die andere. Und deswegen bin ich damit aufgewachsen. Ich kannte mich damit auch recht gut aus. Ich kannte auch die Geschichten ich kannte viele Sachen aus der Bibel fast auswendig. Ja, er kann die Bibel, kannte auswendig. Junge. Weil wir halt damit aufgewachsen sind. Wir sind so erzogen worden. Rainer, du bist nicht erzogen worden. Wenn du erzogen worden wärst, wärst du nicht so, wie du heute bist. Und der Lehrer sagt eiskalt so zu mir, ja, du würdest das Quali eh nicht schaffen. Da hat er wahrscheinlich recht gehabt. Ich meine, klar, Rainer lügt gerade, der Lehrer hat es sicher nie gesagt, aber auch wenn er es gesagt hätte, hätte er tatsächlich recht gehabt damit. Du hättest in Quali niemals geschafft, weil du hakeldumm bist. Weil ich in der Schule recht schlecht war. So habe ich gesagt, hä, wieso? Ja, du hast seit 2 Jahren keinen Religionsunterricht, das ist selber schuld. Ich sagte, was bin ich schuld? Ich habe mich damals dafür ausgesprochen, dass wir Religion haben, nicht, dass wir Ethik haben. Ja, im Prinzip war das auch wieder so eine. Das war eines der vielen Chancen in meinem Leben. Eine der vielen Chancen in deinem Leben. Übrigens, gebt euch den Schnitt, der ist richtig tight. Im Prinzip war das auch wieder so eine. Das war eines der vielen Chancen in meinem Leben. Ich würde zu gerne wissen, was er da vom Stapel gelassen hat, dass sogar er sich gedacht hat,
Nee, Digga, schneide ich raus, nehme ich nochmal auf. Das ist eines der vielen Punkte in meinem Leben, wo ich eine Entscheidung nicht treffen konnte. Weil, Rainer, es ist immer schlauer, wenn man du ist, dass andere Leute die Entscheidungen für einen treffen. Es ist immer schlauer, weil du hast bewiesen über dein ganzes Scheißleben, dass jede Entscheidung, die du selber getroffen hast, dein Leben weiter den Gully runtergeschickt hat. Weil du nicht in der Lage bist, für dich selber zu sorgen. Rainer, du gehörst in der betreutes Wohnen, du brauchst einen gesetzlichen Vormund und arbeiten bitte in der Behindertenwerkstatt. Das ist deine Karriere. Weil du nicht in der Lage bist, selbstständig zu leben und für dich zu sorgen. Was in den letzten Jahren deutlich bewiesen wurde. Und ich begreife nicht, warum die Justiz das nicht checkt. Hier, die kann dann mal die Regierung mal ihren verdammten Job machen. andere Leute die Entscheidung für mich getroffen haben. Na gut, ich danke euch jetzt fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Video, beim nächsten Stream wieder mit dabei. Die nächste Folge kommt bestimmt. Darum schaltet pünktlich ein. Bleibt sauber, bleibt anständig, macht keine Scheiße. Tut nicht, was Rainer tut. Und Metal off. Ich habe das schon gesehen, ich weiß, es kommt jetzt nicht mehr. Er sagt nochmal Gedöns, nächstes Video, Stream, ne, ladidadida. Boah, leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. Wir sind bei 1 Stunde 10 Minuten. Die 10 Minuten Zusatzzeit waren seinem Pimmel-Blogpost gewidmet. Ruft euch das auch nochmal ins Gedächtnis. Jeder, der der Meinung ist, Rainer ist so ein armer Mann, einfach nochmal ins Gedächtnis rufen. Er sitzt gerade bei Marion im Keller und fantasiert darüber, Jungfrauen zu vergewaltigen. Just saying. Und in diesem Sinne, ich wiederhole es nochmal, tut nicht, was Rainer tut. Tut auch nicht, vor allem nicht das, wovon Rainer fantasiert, es zu tun. Und Metal off.